11. Lesen 11, oder? Ja, 11. Also Text hat man schon hier. Worum geht es hier? Was ist die Geschichte? Jen hat ein Katze gefunden. Katze gefunden. Ja, Katze gefunden. Haustier. Haustier. Okay. Und kann nicht jetzt entscheiden, aber besucht einen Arzt für Vorschläge. Ja, das ist. Okay. Also hier spricht er über Katzen, hm? Ja. Wie sie sind und wie sie verhalten und alles. Okay. Jen schreibt Marie immer, bevor er ins Bett geht, falsch. Nicht immer. Das Kätzchen fand Jan in der Nähe seines Hauses. Richtig. Richtig? Wo? Wo ist das? Also hier. It is the second paragraph, weiter. Das hier. Da hörte ich in den Büschen vor unserem Haus laut miauen. Ich bin abgestiegen. Alles klar. Also wo genau hier oben. Vielleicht fragt er dich sicherlich, wie dazu gekommen ist. Nun, ich fuhr mit dem Velo heim, da hörte ich es in den Büschen vor unserem Haus laut miauen. Also er hörte laut miauen. Also das ist dann vor unserem Haus. Das bedeutet Nähe. Ja, richtig dann. Das war Nähe. In der Nähe seines Hauses. Das Tier hatte lange nicht gegessen. Falsch. Falsch? Ich denke. musste und sehr geduldig sein, bis das Tierchen mir vertraute und sein Versteck verließ. Das Arme war ganz ausgehungert. Ja. Das war ganz ausgehungert. Bedeutet nicht gegessen. Lang nicht gegessen. Sri jedoch ansonsten gesund zu sein. Seen. Looking healthy but was hungry. Ausgehungert. Also hatte lange nicht gegessen. Das ist dann richtig. Jans Hund fürchtete sich anfangs vor dem Kätzchen. 3. Richtig. डर लगा उसके कुत्ते को उस बिल्ली का डर लगा. Wo ist das? Hunde, okay. Ich habe das Kätzchen einfach mitgenommen. Ich konnte es doch nicht verhungern lassen und außerdem ist es zurzeit hier in Zürich ziemlich kühl. Unser Dackel Muckel war natürlich nicht sehr erfreut, aber meine Entscheidung, du weißt, wie Hunde, besonders die kleinen, wüchsigen, nun mal so sind. Er hat anfangs gebellt und Felix ordentlich Angst gemacht. मतलब डरा नहीं, उसने तो डराया. फाल्स है ये. Okay. ये फ्यूस्टन का मतलब डरना, बट उसने तो उसको डराया. कुत्तों का बिहेवियर सही होता है, ये बोल रहा है. Jan hat eigentlich genug Zeit für die Tiere. Hat er genug Zeit für die Tiere? Wo ist das geschrieben? Ich würde Felix gerne behalten, aber ich weiß nicht, ob das geht. Eine Katze ist zwar ein sehr selbstständiges Tier und nimmt nicht viel Zeit im Anflug. Das wäre also für mich zu schaffen. Yes, I can manage that.
I have no problem because बिल्लियां जो है ज़्यादा टाइम चाहती भी नहीं, कुत्तों के लिए टाइम चाहिए होता है. Das ist schon okay, das ist kein Problem. Er sagt, das kann er schaffen. Also hat genug Zeit. Richtig. Jan musste dem Tierarzt raten, dass in den Ferien auf Felix und Muckel aufpasst. Felix und Muckel. Okay. Aber werden zwei Tiere in Wohnung dudeln? Will der manage? Falsch. Falsch? Ja. Okay, auch habe ich gehört, dass Katzen nicht gerne verreisen. Mit Muckel hatten wir keine Probleme. Den nehmen wir in Ferien immer mit. Geht das aber auch mit einem Kater? Und wenn nicht, wer passt auf Felix auf, wenn wir weg sind? Morgen bringen wir Felix zum Tierarzt und werden ihn um Rat bitten. Doch, du hattest auch eine Weile lang eine Katze. Was meinst du denn dazu? Sollte ich vielleicht doch lieber eine Annonce in die Zeitung setzen und die anders zu Hause für Felix finden? Bitte antworte mir. Also möchte Tierarzt raten, dass in den Ferien auf Felix und Muckel aufpasst. No, falsch. Das sollte falsch. Because डॉक्टर खुद थोड़ी रखेगा, dass in Ferien Felix und aufpasst. डॉक्टर को थोड़ी रखना है. वो तो ऐसे एडवाइस लेना चाहता है कि उनको ले जाना चाहिए साथ में या रखना चाहिए. Wer passt auf? Okay. Darüber will reden. Jan könnte eine Anzeige in der Zeitung aufgeben. Jan könnte. Richtig. Ja, richtig viel. Nein? Okay. Könnte. Advice ना richtig होना चाहिए साइड. देखो ये बोल रहा है उसको. Was meinst du dazu? क्या सोच रहे हो तुम? Sollte ich vielleicht doch lieber eine Annonce in die Zeitung setzen? Ad दे दूं क्या अखबार में? Und ein anderes Zuhause für Felix finden? Bitte antworten mir schnell, Jan. Könnte. Also das ist eine Möglichkeit. Das ist eine Möglichkeit. Okay. Also hier, Jan könnte vielleicht. Ja, das ist eine Möglichkeit. Könnte, Möglichkeit के लिए भी यूज करते हैं हम लोग. Also 1. Ja. Richtig. 2. Richtig, nicht gegessen. Jans Hund fürchtete, nein, machte Angst. Jan hat eigentlich genug Zeit für Tiere. Ja, so viel brauchen sie auch nicht. Jan möchte dem Tierarzt raten, falsch. Tierarzt will das nicht haben. Ne? Jan könnte eine Anzeige, ja, richtig. So geht es dann.